mein mensch rotiert mit übermut vermessenheit liegt ihm im blut tollkühn siegesicher arrogant hat er für geschäfte die beste hand ohne netz und doppelten boden sein streben ist hoch zu loben prophezeiung wird sich selbst erfüllen die zukunft sich rosenrot enthüllen respekt und prestige sind sein ziel freude und positives selbstwertgefühl stolz auf leistung und potenzial geschätzt bewundert pro sozial doch hat sein stolz gebracht nach status anerkennung macht herablassend poltert er voran anmaßend gegen frau und mann sein komplex der überlegenheit lässt ihn gegen jede kritik gefeit bescheidenheit sei eine zier besser lebe sich frei von ihr hochmut kommt heißt es vor dem fall von ganz hoch oben mit lautem knall trösten muss ich ihn nicht viel denn nach dem spiel ist vor dem spiel miau